Am 5. Oktober 2005 im Thunder Valley Casino in Lincoln, Kalifornien. Christy Wilson saß an einem der Tische und spielte Blackjack. Sie war eine Meisterin dieses Spiels und konnte Chancen und Wahrscheinlichkeiten im Kopf schnell berechnen. Sie hatte dort bereits einige Zeit verbracht und sagte ihrem Freund nach einem Anruf, dass sie bald zu Hause sein würde. Doch nach Hause kehrte sie nie zurück. Am nächsten Tag meldete ihr Freund sie als vermisst und die Suche begann. Die 27-jährige Christy war die Tochter von Debbie und Dennis. Nach der Scheidung ihrer Eltern heiratete ihre Mutter Pat, einen Ermittler aus San Jose. Christy stand ihrer Familie sehr nahe und ihre beste Freundin Tiffany bezeichnete sie als Seelenverwandte. Sie unternahmen alles gemeinsam. Tiffany erinnerte sich daran, wie Christy selbst an den schwersten Tagen jederzeit gute Laune verbreiten konnte. Zum Zeitpunkt ihres Verschwindens war Christy mit einem Freund namens Danny Berlander liiert. Sie hatten sich vor einem Jahr in einem Casino beim Blackjack kennengelernt und waren bald darauf zusammengezogen. Doch ihre Beziehung war alles andere als ideal. Einen Monat vor ihrem Verschwinden hatten sie einen heftigen Streit, der so weit eskalierte, dass die Polizei gerufen wurde. Beide wurden wegen häuslicher Gewalt festgenommen. Nun war Christy verschwunden und die Telefonaufzeichnungen zeigten, dass Danny sie nach ihrem Verschwinden 78 Mal angerufen hatte. Das kam ihrem Freund seltsam vor, der das Gefühl hatte, dass etwas nicht stimmte. Christys Auto stand noch immer auf dem Parkplatz des Casinos und in der Wohnung gab es keine Anzeichen eines Kampfes. Alle ihre Sachen waren noch da, sogar ihre geliebte Katze. Niemand glaubte, dass sie einfach so verschwinden könnte, ohne jemanden zu benachrichtigen. Danny behauptete, er habe zuletzt am Abend des 4. Oktober um 22:28 Uhr mit Christy gesprochen, als sie im Casino war. Das Gespräch dauerte nur 55 Sekunden. Er sagte ihr, sie solle nach Hause kommen und sie antwortete, dass sie bald da sein würde. Überwachungskameras hielten den Moment fest, als Christy den Anruf entgegennahm. Als sie nicht zurückkam, begann Danny, ihr Sprachnachrichten zu hinterlassen, doch es kam keine Antwort. Daraufhin meldete er sie bei der Polizei als vermisst. Ermittler Mershon befragte Danny und beschrieb ihn als kooperativ. Danny gab an, dass er am Abend von Christys Verschwinden bei seinen Eltern zu Abend gegessen habe, doch für einige Stunden konnte niemand seinen Aufenthaltsort bestätigen. Von 23:30 Uhr, als er zu Hause abgesetzt wurde, bis zum ersten Anruf am nächsten Morgen blieben seine Aktivitäten unbekannt. Die Polizei beschloss, dorthin zurückzukehren, wo Christy zuletzt gesehen worden war, ins Thunder Valley Casino. Das Casino war mit einem Netzwerk von Überwachungskameras ausgestattet, wodurch sich der gesamte Abend auf die Minute genau rekonstruieren ließ. Auf den Aufnahmen war zu sehen, wie Christy parkte und das Casino betrat. Sie setzte sich an einen Blackjack-Tisch und begann zu spielen. Dann setzte sich ein älterer Mann neben sie, der versuchte, sie zu umarmen, doch Christy stieß ihn schroff von sich. Sie trank zwar, aber nicht viel. Die Mitarbeiter des Casinos kannten sie. Ihr Verhalten kam ihnen seltsam vor, anders als sie es von ihr gewohnt waren. Einige hielten es sogar für angebracht, sie zu bitten, das Lokal zu verlassen. Doch dieser Mann beruhigte das Personal und versprach, auf sie aufzupassen. Das Paar verließ das Casino gemeinsam um 1 Uhr morgens, doch Christys Auto stand immer noch auf dem Parkplatz. Es schien, als sei sie einfach verschwunden. Such- und Rettungsteams, Freiwillige und sogar Hubschrauber durchkämmten alle möglichen Orte in dem Versuch, Christy zu finden und nach Hause zu bringen. Christys Mutter Debbie war entschlossen. Sie forderte die Rückgabe ihrer Tochter und erklärte, der Kampf habe gerade erst begonnen. Wer war der Mann auf den Kameraaufnahmen? Zum Glück für die Polizei konnten sie ihn schnell identifizieren. Wenige Minuten vor Christys Ankunft hatte dieser Mann seine Spielerkarte an einem der Spielautomaten verwendet. Sie war auf den 53-jährigen Mario Garcia registriert. Mario war verheiratet, hatte 2 Söhne im Teenageralter und hatte eine gute Stelle als Projektmanager in einem örtlichen Krankenhaus. Seine Frau Jean und sein Sohn Chris bezeichneten ihn als vorbildlichen Familienvater. Die Polizei begab sich zu seinem Haus in Auburn, Kalifornien, um eine Durchsuchung durchzuführen. Als die Polizisten eintrafen, bemerkten sie Kratzer an Marios Brust und im Gesicht. Keiner derjenigen, die in jener Nacht im Casino waren, hatte diese Verletzungen bei ihm gesehen. Einer der Besucher, ein Arzt aus der Notaufnahme,
hatte nur einen Meter von Mario entfernt gesessen und behauptete, keine Anzeichen von Verletzungen gesehen zu haben. Am Tag nach Christys Verschwinden suchte Mario einen Augenarzt auf und auch dessen Kollegen bemerkten diese Kratzer. Er erklärte dies mit dem Kontakt mit einer Gifteiche und einem Sturz von einem Baum, angeblich während er nach seiner Rückkehr aus dem Casino im Garten gearbeitet habe. Die Kratzer sahen jedoch so aus, als seien sie von menschlichen Fingernägeln und nicht von Ästen verursacht worden. Es handelte sich um typische Spuren, die bei einem Verteidigungsversuch hinterlassen werden. Später wurde Mario wegen illegalen Waffenbesitzes verhaftet. Er bestand darauf, dass er nichts mit Christys Verschwinden zu tun habe und behauptete, sie hätten lediglich Blackjack gespielt und sich danach getrennt. Kameras hatten aufgezeichnet, wie sein Auto 4 Minuten später den Parkplatz verließ. Und im Auto war niemand mehr. Mario versuchte zu behaupten, dass ihr Freund Danny in das Verschwinden verwickelt sein könnte, doch die Ermittler schlossen ihn schnell aus der Liste der Verdächtigen aus. Trotz ihrer schwierigen Beziehung wirkte Danny tatsächlich besorgt um ihr Schicksal und stand in keinerlei Verbindung zu ihrem Verschwinden. Die Aufmerksamkeit der Polizei richtete sich nun vollständig auf Mario Garcia. Bei der Überprüfung seiner Vergangenheit kam etwas Beunruhigendes ans Licht. Im Jahr 1978 lernte der 27-jährige Mario in Oakland, Kalifornien, seine 26-jährige Nachbarin Wendy Earth kennen. Sie begannen sich zu treffen, doch bald zeigte sich sein Charakter von seiner schlimmsten Seite, als sie versuchte, die Beziehung zu beenden. Am 12. Januar 1979 zerrte Mario Wendy gewaltsam in seinen Lieferwagen und drohte, sie zu töten. Er packte sie am Hals und drohte ihr den Kopf einzuschlagen, wenn sie etwas falsch mache. Wendy wehrte sich mit aller Kraft, kratzte und versuchte, sich zu befreien. Dann begann er sie zu würgen und sie dachte, sie würde nicht überleben. Nachdem er sie zu sich nach Hause gebracht hatte, vergewaltigte Mario sie, holte eine Pistole aus dem Schrank und drückte den Abzug. Aber die Kugel ging nicht ab. Er sagte, die Waffe sei diesmal nicht geladen gewesen, drohte ihr aber, er könne sie jederzeit töten. Dann vergewaltigte er sie erneut, machte sich in aller Ruhe ein Sandwich und fuhr sie nach Hause. Wendy war schockiert, dass sie noch am Leben war und bezeichnete es als Wunder. Sie begab sich sofort ins Krankenhaus und kurz darauf wurde Mario verhaftet. Die Staatsanwaltschaft von Alameda County empfahl, Anklage wegen Vergewaltigung und Bedrohung des Lebens gegen ihn zu erheben. Mario Garcia wurde in 5 Anklagepunkten angeklagt. 2 Fälle von Vergewaltigung, Entführung, Hausfriedensbruch und bewaffneter Überfall. Der Fall kam jedoch 2 Jahre lang nicht voran. Schließlich wurde ihm ein Deal angeboten. Er bekannte sich nur in einem Punkt schuldig, dem bewaffneten Überfall, wofür er lediglich 18 Monate auf Bewährung erhielt. Nach Christys Verschwinden kontaktierte Ermittler Merchant Wendy, um sie über ihre früheren Erfahrungen mit Mario zu befragen. Als sie von Christys Verschwinden hörte, wurde Wendy unwohl und erzählte dem Ermittler ihre Geschichte. Außerdem erwähnte sie eine weitere Frau aus Marios Vergangenheit, Lynette Smith. 1979, nach der Trennung von Sandy, begann Mario sich mit Lynette zu treffen. Ihr Bruder Tom erinnerte sich, dass Lynette fröhlich und freundlich war, genau wie Wendy. Ihre Beziehung war jedoch unbeständig. Als Lynette Mario von ihrer Schwangerschaft erzählte, war er sehr wütend. Dennoch beschlossen sie, Weihnachten gemeinsam zu verbringen. Nach dem Weihnachtsessen fuhren Lynette, ihre Mutter Violet und Mario mit Lynettes Auto los. In dieser Nacht ging ein Notruf bei den Rettungskräften ein. In der Nähe des Flughafens von Auckland stürzte das Auto in einen Kanal. Als die Rettungskräfte am Unfallort eintrafen, waren Lynette und ihre Mutter bereits tot, während Mario überlebte. Später gab er an, in Panik geraten zu sein, sich den Sicherheitsgurt gelöst, das Fenster geöffnet und sich herausgekämpft zu haben, als das Wasser begann, das Auto zu füllen. Er sagte, er habe geglaubt, dass auch alle anderen sich retten konnten und behauptete, Lynette habe am Steuer gesessen. Die Polizei konnte jedoch nicht feststellen, wer tatsächlich das Auto gefahren hatte. Bei der Vernehmung weigerte sich Mario, Fragen zu beantworten und nahm die Dienste eines Anwalts in Anspruch. Lynettes erschütterter Bruder Tom kontaktierte später seine alte Bekannte Wendy. Als Wendy erfuhr, dass Lynette mit Mario zusammen war und zusammen mit ihrer Mutter bei einem Autounfall ums Leben gekommen war, war sie schockiert.
Sie erzählte Tom von ihren Erfahrungen mit Mario. Es kam jedoch nie zu einer Anklage im Fall des Todes von Lynette und ihrer Mutter. Für die Ermittler, die sich mit dem Fall Christy befassten, ergab sich daraus ein sehr beunruhigendes Bild von Marios Verhalten. Die Aufmerksamkeit der Polizei richtete sich nun auf seinen Toyota. Das Auto war gründlich gereinigt worden und die Fußmatten aus dem Kofferraum waren verschwunden. Doch nicht alles war verloren. Im Kofferraum und an den Türgriffen wurden Haare gefunden, die denen von Christy ähnelten. Außerdem befand sich auf dem Rücksitz ein kleiner Fleck. Tests ergaben, dass es sich um Blut handelte. Aufgrund der Durchfeuchtung des Stoffes war eine DNA-Analyse jedoch nicht möglich. Um weitere Beweise zu sammeln, griffen die Ermittler erneut auf die Aufzeichnungen der Überwachungskameras im Casino zurück. Es war bekannt, dass sie um 1 Uhr morgens gemeinsam das Casino verlassen hatten, doch die Kameras auf dem Parkplatz hatten sie nicht erfasst. Die Kameras bewegten sich in regelmäßigen Abständen und zeigten verschiedene Bereiche des Parkplatzes. Als Mario jedoch seinen Toyota entriegelte, blinkten die Scheinwerfer 4-mal. Nach 3 Minuten und 41 Sekunden gingen die Scheinwerfer wieder an und er fuhr vom Parkplatz weg. Mario gab an, dass Christy ihr Handy im Casino vergessen habe und zurückgegangen sei, um es zu holen, doch die Kameras bestätigten dies nicht. Sie ging nicht zurück. Dies war Christys letzter bestätigter Auftritt. Als sie mit Mario ging, gingen die Ermittler davon aus, dass sie bereits bewusstlos auf dem Rücksitz lag, weshalb die Kameras sie nicht erfassten. Mario behauptete, er sei direkt nach Hause gefahren und habe sich schlafen gelegt und am Morgen sei er gegen 8:30 Uhr zur Arbeit gefahren. Doch die Telefonaufzeichnungen zeigten, dass er seine Frau um 7:51 Uhr angerufen hatte und das Signal von einem Sendemast nördlich seines Hauses aufgezeichnet wurde. Marios Frau weigerte sich, mit der Polizei zu kooperieren. Je mehr die Ermittler Marios Geschichte untersuchten, desto mehr Unstimmigkeiten fanden sie. Er beharrte darauf, dass er um 9 Uhr morgens zu einem geplanten Termin bei der Arbeit eingetroffen sei, doch Kollegen behaupteten, er sei zu spät gekommen und erst gegen 10 Uhr erschienen. 3 Wochen waren seit Christys Verschwinden vergangen und die Suche blieb erfolglos. Es wurde beschlossen, Mario wegen Mordes anzuklagen, obwohl keine Leiche gefunden worden war. Es war der erste Fall dieser Art im Bezirk. Diejenigen, die Christy kannten, vermuteten, dass Mario ihr etwas in ihr Getränk gemischt haben könnte. Später wurde bekannt, dass Mario eine Woche nach Christys Verschwinden im Internet nach Informationen darüber gesucht hatte, wie man den Körper auf Substanzen untersucht. Er suchte auch nach forensischen Daten zu Schusswaffen und Toxikologie. Trotzdem bestritt er weiterhin seine Beteiligung. Im Jahr 2006 erklärte er in einem Interview für die Sendung 48 Hours, dass er nichts mit Christys Verschwinden zu tun habe. Als ein Journalist ihn fragte, wie Christy einfach verschwinden konnte, nachdem sie bei ihm gewesen war, antwortete Mario: „Ich habe keine Antwort auf diese Frage." Er bestritt auch die Anschuldigungen von Danny und erklärte, dass ihre Beziehung zwar turbulent gewesen sei, es aber keine körperliche Gewalt seinerseits gegeben habe. Im September 2006 begann der Prozess gegen Mario Garcia. Sein Anwalt argumentierte, dass die Beweise für einen Mordvorwurf nicht ausreichten und beharrte darauf, dass Christy noch am Leben sein könnte. Die Fakten sprachen jedoch für sich. Mario war der Letzte, der sie lebend gesehen hatte. Er hatte das Casino mit ihr verlassen und an seinem Körper befanden sich Kratzer, die zuvor nicht dagewesen waren. Darüber hinaus hatte er über seinen Aufenthaltsort in jener Nacht gelogen, war am nächsten Tag zu spät zur Arbeit gekommen und hatte versucht, Beweise zu vernichten. Am wichtigsten war, dass Haare und Blutspuren in seinem Auto gefunden wurden. Das Gericht berücksichtigte seine früheren Gewalttaten nicht, doch unter denjenigen, die Christys Familie im Gerichtssaal unterstützten, war Wendy, die gekommen war, um ihre Solidarität zu bekunden. Ende 2006 befanden die Geschworenen Mario Garcia des Mordes für schuldig. Sein Urteil wurde im Januar 2007 verkündet. Garcia wurde zu 25 Jahren Haft mit der Möglichkeit einer vorzeitigen Bewährung verurteilt. Aufgrund seiner früheren Übergriffe wurde die Mindeststrafe jedoch auf 59 Jahre erhöht. Während der Urteilsverkündung wandten sich Christys Angehörige an Mario. Christys Schwester Stacy sagte, sie habe einen Teil ihrer Seele verloren und ihr Vater bezeichnete Mario als einen kranken Menschen, der niemals verraten würde, wo sich ihre Tochter befindet. Christys Vater erklärte unter Tränen,
dass er sie nie wieder zum Altar führen oder mit seinen Enkelkindern spielen könne. Bei der Verhandlung waren auch Angehörige von Lynette und Violet anwesend, die 1979 bei einem Unfall ums Leben gekommen waren. Lynettes Schwester Marilyn sagte, dass Mario und Gott wüssten, was in jener Nacht geschehen sei. Sie äußerte die Hoffnung, dass Mario niemals aus dem Gefängnis entlassen werde. Trotz des Urteils blieb die zentrale Frage offen: Wo befindet sich Christys Leiche? Nach dem Prozess erklärte Christys Mutter Debbie, sie habe das Gefühl, dass Gerechtigkeit geübt worden sei. Doch nun wünsche sie sich, dass Mario verrate, wo er ihre Tochter versteckt habe. 2 Ermittler, Don Mershon und Nuna Taras, setzten die Suche nach Christy fort, da sie sich nicht mit der Ungewissheit abfinden wollten. Sie durchsuchten alles Mögliche, von Senkgruben bis hin zu verlassenen Schächten. Mershon erinnerte sich daran, wie sie 2000 Gallonen Abwasser von Hand durchsuchten, aber nichts fanden. Er sagte, sie wollten Christy finden, um Mario zu zeigen, dass er die Wahrheit nicht verbergen könne. Die Ermittler Don Mershon und Nuna Taras waren sich einer Sache sicher: Sie würden Christy finden und zu ihrer Familie zurückbringen. Mario Garcia legte jedoch weiterhin Berufung ein, was das Leben ihrer Angehörigen erheblich erschwerte. Christys Mutter Debbie sagte, dass jedes Mal, wenn sie versuchten weiterzumachen, neue Berufungen sie erneut in diesen Albtraum stürzten. Im Jahr 2017 entschloss sich Debbie, Mario einen Brief zu schreiben. Zu ihrer Überraschung antwortete er ihr, gab den Mord an Christy jedoch nicht zu. Stattdessen entschuldigte er sich bei Debbie und deutete an, dass er Informationen preisgeben könnte, falls er vorzeitig aus dem Gefängnis entlassen würde. Debbie erkannte jedoch bald, dass dieser Kontakt zu nichts Gutem führen würde. Die Ermittler setzten ihre Bemühungen fort, Christys Überreste zu finden. Sie wandten sich an Marios Söhne Andy und Chris mit der Bitte, sich an alles zu erinnern, was bei der Suche helfen könnte. Chris erzählte, dass er wenige Tage nach Christys Verschwinden seinen Vater gesehen habe, wie dieser mit einem Traktor in der Nähe des Hauses arbeitete. Er bemerkte, dass Mario einen irgendwie verrückten Blick hatte und mit offensichtlicher Unruhe arbeitete. Als der Sohn darum bat, zu einem Fußballspiel mitfahren zu dürfen, lehnte Mario dies kategorisch ab, was überhaupt nicht seinem Naturell entsprach. Das ließ vermuten, dass etwas nicht stimmte. Im August 2020 beschlossen die Ermittler, das ehemalige Haus der Garcias in Auburn erneut zu durchsuchen. Sie setzten ein Bodenradargerät ein, um ein Gebiet im Umkreis von etwa 5 Morgen abzusuchen. Beim 3. Mal stießen sie auf etwas Seltsames. Etwa 100 Meter vom Haus entfernt wurde ein Knochen gefunden. Bei weiteren Ausgrabungen entdeckten sie ein Skelett, das Christy Wilson gehörte. Sie wurde anhand von Zahnunterlagen identifiziert. Kleidung oder Schmuck waren nicht in der Nähe zu finden. In den Nachrichten wurde berichtet, dass Christys Leiche 15 Jahre nach ihrem Verschwinden aus dem Thunder Valley Casino gefunden wurde. Auch wenn dies nichts an Mario Garcias Verurteilung änderte, brachte der Fund ihrer Familie doch eine gewisse Erleichterung. Mario hatte nie mit der Polizei kooperiert und auch nicht bei der Suche geholfen. Er wurde aufgrund anderer Beweise verurteilt und bestritt bis zuletzt seine Schuld. Die Frage, warum Christys Überreste bei der ersten Durchsuchung nicht gefunden wurden, blieb offen. Damals erstreckte sich die Suche über ein größeres Gebiet und Mario hatte mehrere Tage Zeit, um die Spuren sorgfältig zu verwischen. Die Suche mit Hunden blieb erfolglos. Möglicherweise konnten sie die Fährte einfach nicht aufnehmen. Ermittler Taras erklärte: Hunde sind nur eines der Hilfsmittel in unserer Arbeit. Manchmal funktionieren sie, manchmal nicht. Die Todesursache von Christy konnte nicht festgestellt werden, aber es wurde festgestellt, dass sie eine gebrochene Nase und einen gebrochenen Arm hatte. Christys Familie gab, nachdem sie von dem Fund erfahren hatte, eine Presseerklärung ab. So wurde Christy im Jahr 2020, 15 Jahre nach ihrem Verschwinden, gefunden und ihre Familie erhielt endlich die lang ersehnte Erleichterung und die Möglichkeit, Abschied zu nehmen. Der Sheriff von Placer County, Devin Bell, erklärte, dass sie nie aufgehört hätten, nach Christy Wilson zu suchen und dass dieser Fund ein lang ersehnter Schritt zum Abschluss der Ermittlungen sei. Der Bezirksstaatsanwalt von Placer County bezeichnete diesen Tag als einen großen Tag für die Gerechtigkeit und hob hervor, dass die Geschworenen eine Entscheidung getroffen hätten
und die Ermittler bei der Arbeit an diesem Fall unglaubliche Beharrlichkeit und Ausdauer bewiesen hätten. Die Ermittler aus dem Bezirk Placer, die den Fall von Christie seit vielen Jahren bearbeitet hatten, flogen zu Debbie, um ihr die Neuigkeiten persönlich mitzuteilen. Auf einer Pressekonferenz erinnerte Sheriff Devin Bell daran, dass die Suche nach Christie seit 2005 nie eingestellt worden sei. Er merkte an, dass die größte Schwierigkeit darin bestand, dass der verurteilte Täter sich weigerte zu kooperieren und keine Informationen preisgab, die der Familie hätten helfen können. Am Heiligabend 2020 gab es neue Nachrichten. Mario Garcia, der wegen des Mordes an Christie verurteilt worden war, starb im Gefängnis an den Folgen einer Covid-19-bedingten Lungenentzündung. Er wurde 68 Jahre alt. Diese Nachricht kam nur wenige Monate, nachdem Christies Leiche endlich gefunden worden war. Die Geschichte von Christie Wilson ist eine Tragödie, aber sie ist auch ein Beispiel für die unglaubliche Entschlossenheit und Standhaftigkeit ihrer Familie und der Polizei. Christie Wilson war eine geliebte und geschätzte Frau, und ihre Familie ist überzeugt, dass ihr ein glückliches und erfolgreiches Leben bevorstand. Es ist eine Geschichte über den Kampf für Gerechtigkeit, Standhaftigkeit und den Glauben an die Wahrheit, die viele inspiriert und Christies Familie zumindest eine kleine, aber so dringend benötigte Erleichterung gebracht hat. Nach 15 Jahren des Kampfes und der langen Suche nach Christie Wilson konnte ihre Familie endlich zumindest etwas Frieden finden. Dieser Weg erwies sich jedoch als viel länger und beschwerlicher, als man sich vorstellen konnte. In dieser Zeit veränderte sich das Leben vieler Menschen und jeder hatte seine eigene Art, mit dem Verlust umzugehen. Nach dem Tod von Mario Garcia hatte Debbie Wilson endlich das Gefühl, dieses schreckliche Kapitel für sich abgeschlossen zu haben. Sie beschloss, ihren Schmerz zu nutzen, um anderen zu helfen. Debbie engagierte sich ehrenamtlich bei lokalen Organisationen, die Familien von Vermissten helfen. Sie organisierte Treffen und Selbsthilfegruppen, in denen sie ihre Erfahrungen teilte und denen Hoffnung gab, die wie sie einst nicht wussten, wo sich ihre Angehörigen befanden. In ihren Augen war nicht mehr der Schmerz von früher zu sehen. Jetzt waren dort Entschlossenheit und Licht. Auch Christies Schwester Stacy fand ihren Weg. Sie begann, mit Jugendlichen zu arbeiten und ihnen zu erklären, wie wichtig Sicherheit ist, wie man sich schützen kann und dass man Menschen, die man kaum kennt, nicht vertrauen sollte. Jetzt versucht sie, für diejenigen da zu sein, die Unterstützung brauchen, als wolle sie das wieder gut machen, was sie für Christie nicht tun konnte. In Gedenken an Christie hat ihre Familie ein Stipendium für junge Frauen ins Leben gerufen, die Kriminalistik studieren und bei der Suche nach vermissten Personen helfen möchten. Die Geschichte von Christie Wilson ist nicht nur eine Tragödie. Es ist eine Geschichte über Liebe, familiäre Bindungen und den Glauben an Gerechtigkeit. Es ist eine Geschichte darüber, wie man selbst nach den dunkelsten Momenten Licht finden und anderen helfen kann, ihren Schmerz zu überwinden. Die Erinnerung an Christie lebt nun nicht nur in den Herzen ihrer Angehörigen weiter, sondern auch in jedem, der sich inspiriert von ihrer Geschichte entschlossen hat, für Wahrheit und Gerechtigkeit zu kämpfen. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.